Ich bin die Mauer von der Mount Everest. Na klar, was denkst du, wer du bist? Du musst dir von der Zugspitze weg. Und wie läuft eigentlich der Boxautomat nicht? Ja, der wäre perfekt. Ja, muss man wieder pfeifen. Trotz der Studie geht gar nichts mehr. Der geht, der ist mir nicht an. Und wenn Steine sich eine Pfeife macht, Chant, mach mir Boxautomat ready. Kommt wieder an die andere Wand. Vorne hat er ein goldener AMG. Wow, bis hier wieder alle fahren in sich rein. Oh ja, bis hier Windshuttle ist sehr stark. Uh, wird ich grad schnell. Jawoll, schön da geholt. Oh nein, ey, geh doch weg, du Schatzfliedermaus! Ach, Ticke, diese Tricksfliedermäuse. Das ist selbst schon schuld. Komm, fress ihn auf, da vorne fährt er doch. Fress ihn doch auf. Steini, mach doch ne diesen. Hast du Bananen? Steini! Fress ihn auf. Auch schön aufgefressen. Guck, was der wieder für Items kriegt, Dicke. Ja, Dicke, was ist denn das? Oh, und noch einen Stern hat er die Drecksau! Und noch einen Stern hat er die Drecksau! Ja, du kriegst die... Ja, guck's dir an! Du fährst ja auch wie die letzte. Hast du bei mir irgendwas eingestellt, dass ich keine Items bekomme? Ja, hab ich eingestellt. Oh Gott. Oh, geklaut gekriegt. Nein! Die ganze Welt ist wieder gegen dich. Boah, blau, geh weg! Dicke, das kannst du keinem erzählen. Komm, Blume Töppel. Oh nein, rot. Jawohl, noch Parkfresse. Boah, nein! Ach, Dicke, jetzt krieg ich's aber auch ab. Also, jetzt hört's aber auch irgendwann mal auf. Jetzt werd ich von zwei Rakete gefressen. Ja, ich bin letzter und krieg nen Pilz, Alter. Fickt euch, Mario Kart! Fickt euch! Bin sogar noch hinter dir jetzt. Komm schon. Ach, Dicke, mit Grün! Wer schießt denn Grün? Der ist so knapp bei mir vorbei, Dicke. Der ist so knapp bei mir vorbei. Du erschießt den Grün, Alter. Hol dir diesen Timo. Ach, hab ich wieder Rakete? Ja, ja, klar. Ach, komm, Dicke! Komm, weg mit dir! Wirklich! Weiß seid ihr, Geringverdiener! Ich krieg weder nen Pilz, du krieg noch geklaut! Von mir! Ey! Von mir sogar! Dicke, jetzt wohl ohne Scheiß. Tschüss! Wer das sagt, das ist das Spiel! Ach, Bruder! Nein, nein! Du, der fahrt in die Bande, der kann nicht mal fahren! Der kann nicht mal fahren! Sagt der! Hat er wieder einer! Ahaha! Es hat was mit dem Skill zu tun! Dicke, es ist einfach lächerlich, finde ich die Stimme! Spiele für die Stimme, Dicke! Wie viele Raketen fliegen die denn da in den Arsch, oder? Fünf Zylende! Krieg ich nen Scheißsterb! Erg runter! Ja, ach, jetzt hat er nen Stern gekriegt, der ist auch ned okay! Drei Sekunden, Fünf Zylende! Ja und? Du fahrst nur an die Bande und greppst überall hinfahren! Dicke, wer ist denn vorhin an die Bande gefahren und noch vor mich gekommen? Du! Wer einfach scheiße ist, Alter! Wer fahrt denn vorhin an die Bande und fährt noch an mir vorbei? Kann er denn wahr sein? Das hat etwas mit Skill zu tun! Kann er denn wahr sein? Wirklich, du warst so aggressiv grad! Hat er etwas mit Skill zu tun! Ich seh nur links, er fahrt Bande, er fahrt rechts Bande! Bruder, ich bin einmal! Wie viele Raketen hattest du dieses Lavega? Zwei! Zwei! Zwei Raketen! Und wie viele Sterne? Einen Stern! Und zweimal den Fresser! Und mit einem Fresser hab ich dich aufgefressen! Du von der Förderliste! Ah, das ist nicht meine Bahn! Na ja gut, die werden ich wieder trage, die Items werden wieder kommen! Ah, ich hab wieder nen Pilz, super! Jawoll! Jawoll! Sehr schön! Die ganze Welt ist wieder gegen dich, ne? Das kennst du nicht mit deinen Items? Du stechst auf der Sonneseite! Ah, wieder Pilze als Leuten da! Gib mir mehr Pilze! Boah, die Banane-Joe! Ja, wieder Pilze! Und noch mehr Pilze! Boah, fuck! Schlecht, Simon! Du Bastard, wollt' ich jetzt grad grad noch die Bombe räumen! Ja, voll! Jawoll! Und nimm noch den, Alter! Ja, krieg ich's zum Glück nicht! Fuck, wer kackt, Alter! Hatt' ich zu viel wollt! Och, nee! Oh, komm! Hallo! Gib mir mal ne Rakete! Hatt' ich schon net! Digga! Ich hab' drei... Pils! Stern! Pils an dir vorbei! Oder... Ach, hat er einen Stern, hä? Ja, wow! Und ich werd' getroffen! Pils! Warte mal, Sternchen! Boah, wer schießt'n da? Fuck! Ach der Scheiße! Ja! Geh' doch! Ah, come on! So'n Item wirst du kurz vor der Ziellinne kriegen! Jawoll! Zipp da noch! Zipp da noch zum Glück! Den scheiß Tankfish, den willst du richtig vor der Ziellinne! Wirst du als nützes Item bei dir oben auf der Uhr sehen, ne? Richtig gut, ehrlich! Komm, hab' ich schon was Gutes, bin ich voll dir! Hm, na, hat's ja viel Gutes! Wo war's denn? Wo war's denn? Gab' keine Rakete heute, hä? Da kann' jetzt einfach vorne dran ist! Aber bei dir waren's aber da, hab' ich gesehen! Ach nein! Die ist blöd! Meine, geht das so spät ins Spiel! Jungs! Ich hab' Delay! Ich hab' Delay! Ausrede für alles! Delay, ey! Simon, auch 2 Sterne! Also, lüg'n immer so dreckig! Hä? Wo hatte ich denn 2 Sterne? Chat sagt 2! Und ich glaub'n Chat aktuell mehr wie dir! Ist mir doch scheißegal! Digga! Oh, wir hatten die Banane dahin geschmissen! Welches Sau! Ich was! Schmeckt zu euch, hä? Sau! Die ist von Chiquita! Digga, dieser scheiß Gespenst, alter! Pilze sind hier absolut Schmutz! Steini! Das warst doch du grad, ne? Was? Jawoll! Schön abgewehrt! Scheiße! Oh nein, nein! Wie geht denn das? Wie könnt ihr mich treffen? Ich hab' Grüne! Mann! Ach, jetzt krieg' ich aber hier auch alles ab! Ach du Scheiße! Ach, Digga, jetzt krieg' ich aber auch alles ab! Na jo, fahr auch noch über mich drüber! Komm! Richtig Sau nicht, ey! Der kennt aber auch alle Abkürzungen da, ne? Komm, fahr auch noch über mich drüber! Tag doch auf ne Tür heut! Ach, Digga! Ach, Digga! Du sagst, die Roten genau da liegen, alter! Ich hab' nen Stern und dann kommt ein Blitz! Und kann den einsetzen! Och, der ist reingefachet, der Paul! Oh, bitte! Gib mir was Gescheites! Jawoll! Da seh' ich mich doch in der Rakete! Ah, da hat aber vor mir auch einer, der Kollege! Hey! Ich bin doch an dem vorbeigefahren! Hast du vielleicht gedacht! Mach net diesen! Äh, mach diesen! Vorne fährt er doch net Timo! Nein, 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 nein! Ach, nein! Ach, nein! Ach, nein! Ach, nein! Ach, ne! Ist das mies! Hat der mich an nem wunden Punkt getroffen? Ja, ja, ja! Genau, genau, genau! Wahrscheinlich, oder? Oh, was ist denn los? Siebter! Siebter, ja, Mann, doch! Doch, die waren da! Kurz vor Ziel wärst du noch getroffen! Mit nem Rote! Du musst jetzt mal wieder ein bisschen was wegmachen, warst ja weiterhin net ran, ne? Vorbei bin ich an dir schon! Ja gut, du hast ja noch einen Sieg reinzuholen! Was? Wir haben ja grad schon ein Rennen gemacht, da wurde ich ja von uns alle Erster, ne? Du warst vor mir, okay! Ja, aber jetzt hast du grad richtig reingeschissen! Ja, ist ja noch net zu Ende! Weil aktuell sind die Alteums halt net da! Ist ja noch net zu Ende! Aktuell zeigt mir, dass dein Fahrskill sich dann durchsetzt! Du hattest noch gute Alte, das hab ich gesehen! Ach, gar nichts! Schlecht gefahren, Timo! Ich bin so da, Alter! Ich lass mich hier net brechen! Ich lass mich hier net brechen! Boah, nix gekriegt! Nein! In das Ding reingefahren! Scheiße, gar mit Pilz schaff ich's! Wo bist du? Die Pilze sind aber so beschissen! Hey! Jawoll! Boah, der blaue, Alter! Uff! Ach, sie mau! Guten Tag! Boah, nein! Steine und Grüne, der Arsch! Hab ich dich gesehen? Ja, sehr schön! Ja, du Pixel, du dreckiger! Und in die Banane rein! Jetzt nehm ich aber auch alles mit! Komm, schön Timo abschieße! Fuck, ich bin 10 da, Alter! Ich war so weit vorne! Na klar! Du hattest mit deinem Grüne abgeschossen! Stinger! Pilze sind hier aber auch so beschissen! Ja, schön, dass die Maul schon mal überholt! Aha, bisschen pilzig, ne? Hast du jetzt nen Stern, ne? Oh, perfekt gefahren! Fuck, Dicker! Ich hab so reingejokt! Du musst mal die Hand erheben! Oh, nein! Oh, bin ich dumm! Ich krieg nen Rode! Wer hat diesen scheiß Rode geschossen? Ach, guck mal, sind wir fünfter! Ich hab Fläche gehabt! Kann sein nicht! Ich hab einen nach hinten geschossen! Scheiße! Ich werd dritter! Da stand noch ein Zellnachel da! Oh Gott! Oh Gott! Ich hab einen nach hinten geballert! Oh Gott! Was ist denn los bei dir? Wie ist denn? Ich schenk dir hart nicht! Ich bin eben nicht gut gefahren eben! Ich bin eben nicht gut gefahren! Ach du scheiße! Der schießt den Rode durch das scheiß Ding, Alter! Komm! Was hat denn von der Schnecke? Ach, die Bahn ist doof! Ist das eine Runde oder ist das? Ja, ja, ist Runde! Glaube ich! Ich weiß gar nicht! Ich weiß gar nicht! Ich weiß gar nicht! minuten potzen frau war verdächt mit freund ich bin auf zwölf ja und bin runtergefallen ich meld mich mal ab ne oh wow er warnt das wo aber schießt denn mit grün die grünen schieße hier liegt eine bananeplantage scheiße aber ich kann sie gerade hart seid ihr denn alle so schnell mal wie lange läuft hier die animation alter sind die denn alle so schnell geh doch mal da vor mir weg alter wo aber schießen da nein welcher dreckspatz schießen da das war timo ich habe nicht geschossen wir kommen ist nur wieder jetzt her was hat es wieder alles ich hatte eben ding rakete ne ne raketen pilze und die habe ich durch gespammt goldene ja genau steine mit einem ding jawohl ich bin von der rakete weggeballert auch mann ja neun da super lang der trotzdem nicht mein freund natürlich nicht vorbei bist du nicht blind an die vorbei 27 das habe ich drei drei oh ne scheiße ja und jetzt 1 1 was willst du jetzt machen was willst du jetzt machen was willst du jetzt machen 1 1 nix ist okay so was ist jetzt kopfbauch runter oder was ja ich stelle mir der boxer normalerweise brauchen wir heute noch